Op de Bou maachen is Flicken, op de Bou maach sicher klar. Schuba Mocco Orangeli gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Bou maachen is Flicken, op de Bou maach sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Op de Bou maachen is Flicken, op de Bou maach sicher klar. Danke, Mocke. Also, ihr zwei, ihr braucht sicher nicht mehr lang. Bis nachher. Ciao, Bob. Ciao zusammen. Hast du nichts zu schaffen? Es ist viel zu heiß, darum haben wir frei bekommen. Aber nicht von mir. Geht sofort arbeiten, ihr zwei. Jawohl, Herr Bauer. Entschuldigung, Herr Der Lumpen Bauer. ist am Gumpen. Puh, Walzi, es ist wirklich heiß. Ja. Puh. Komm, wir machen eine Pause. Habt ihr nichts zu schaffen? Ihr zwei. Ja, läuft bei euch alles ganz langsam. Hey, ich mach die Arbeit gern sorgfältig und in Ruhe. Wenn's drauf ankommt, sind wir sowieso schneller als ihr. Der Bauer sagt, ich sei der schnellste Traktor, was es gibt. Genau. Ah ja? Ja, Ich bin schneller als du. nein, Doch. nein. Beweis es. Wir? Wieso machen wir nicht das Rennen? Gut, Kevin. Oh, Ich mache das Rennen gegen dich. oh, also gut. Ja gut. Heute Mittag am Ententeich. Komm, Walzi. Wir erzählen's am Bob. Wart auf mich. Oh, Lumpen, das ist schön blöd. Ich möchte kein Wettmachen gegen den Schuba, ich verliere. Wieso? Der Bauer hat doch gesagt, du seist der schnellste Traktor. Oder? Kevin? Nicht genau. Er hat, glaub gesagt, so schnell wie ich rede, kein anderer Traktor. Ich kann schnell reden, aber doch nicht so schnell fahren. Kevin, du bist doof, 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 doof. Orangeli, wo ist der Bob? Wir brauchen ihn für ein Rennen. Was für ein Rennen? Was ist los, Schuba? Hoi Bob, du musst mir helfen. Ich habe ein Rennen. Rennen? Was für ein Rennen? Ich habe ein Rennen gegen den Kevin am 12 Uhr beim Ententeich. Oh, das klingt spannend. Ui, oh, das müssen wir organisieren. Für ein Rennen braucht es doch eine gute Rennstrecke zum Rundumfahren, oder Bob? Ja, Rita, das braucht's. Bob, kannst du es flicken? Sicher, klar. Der Schuba gönnt sicher, der Schuba gönnt sicher. Mocke, könntest du mitkommen? Hey, hey, komm schon, Kevin, mach ein bisschen. Mach ein bisschen, mach ein bisschen. Das ist zu langsam. Oh, das hat doch keinen Sinn. So schlägst du den Schuba nie. Ich weiss, Entschuldigung. Also, dann muss ich mir etwas überlegen. Gut gemacht, Mocke. Komm, jetzt gehen wir zu den anderen an den Start. Oh ja! Hört mal. Ich habe einen Plan von der Rennstrecke. Schuba, Kevin, der Start ist da am Teich. Dann geht ihr über die Landstraße, alles den Pfeil nach bis in die Stadt. Dort kommt ihr bei uns am Hof vorbei. Zurück auf die Landstraße, bis ihr wieder da am Ziel sind. So. Könnt auf Position. Achtung! Schnell, Schuba, schnell! Ruhe bitte, Mocke. Entschuldigung. Achtung, fertig, los! Wie sehen wir von da aus, wer schneller ist? Gute Frage, Mocke. Oh, ich habe eine Idee. Ränli, könntest du mich aufs Stalldach lüpfen? Oh ja, ich glaube schon. Gut, fang an. Also gut, es geht ob sie. Pass dann auf da oben, Bob! Wow! Eine wunderbare Aussicht. Ich sehe sogar unser Bauzentrum, Ränli. Siehst du auch den Schuba und den Kevin? Ah, ja. Die beiden sind in einer Zwischengerade. Der Schuba ist in Führung. Wow, das ist denn spannend. Findet ihr auch? Komm, Buffli, dann siehst du es besser. Ich habe noch nie ein Rennen gesehen, oder? Kann der Schuba gewinnen? Sicher, klar! Oh nein! Was ist los? Der Schuba hat angehalten. Moment, jetzt hat er die Fahrt wieder aufgenommen. Aber der Kevin führt. Hast du Eis, Kevin? Oh. Nein, schön kühl. Nein, der Schuba ist wieder vorne. Ich kann nicht raus! Oh, ist das ein Durcheinander? Oh, oh. Oh, oh. Oh, komm schon, wird grün, bitte! Ja. Oh nein! Und schon wieder führt der Kevin. Unglaublich. Aber du hast doch gesagt, der Schuba ist vorne. Oh, mach ein bisschen Schuba, du schaffst es. So ist gut, gib Gas. Pressier ein bisschen, Schuba, du schaffst es. Wow, Piepsi, der Schuba ist gerade vorbeigeflogen. Hey, Piepsi! Mist! Da kommen's. Schnell, lass mich runter, Krändli. Bald hast du es geschafft, Schuba! Oh. Schuba! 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 Der Schuba geht! Der Schuba geht! Der Schuba geht! Der Schuba geht! Kevin, du hast verloren. Ich glaub's nicht. Was meinst du eigentlich, wieso ich das alles gemacht habe? Oh je, oh nein. Lumpe? Oh, Entschuldigung, Lupe. Ich habe einfach nicht mehr mögen. Was? Was meinst du damit? Was? Oh! Lumpe, was hast du mit dem Zeug da gemacht? Was? Hey, wegen all diesen Sachen habe ich immer müssen anhalten. Oh, Lumpe, auf die Hilfe hätte ich können verzichten. Ich kann das erklären. Das ist eben so. Also, es ist ja so gewesen, Lumpe, es ist nur ein bisschen. Oh! Der Teich! Ich wollte dich warnen, Lumpe!